Zeit zum Schlafen gehen, hm? George, Sie haben gewonnen. Habe ich das? Ja. Sieht ganz danach aus. Hm? Guten Abend, meine Damen und Herren. Es heißt Abschied nehmen von George Smiley, dem depressiven Meisterhirn des britischen Geheimdienstes, den John le Carré so oft als letzte Rettung in den Schattenkrieg der Spione zwischen Ost und West geschickt hatte. Damit ist es nun vorbei, denn Alec Guinness schlüpfte so chamäleonhaft perfekt in die Figur des alternden, fast tragischen Agentenjägers, dass dem Autor le Carré nun zu seinem eigenen Helden nichts mehr einfällt. Übrigens, Smileys Leute mit Alec Guinness können Sie ab Januar in der ARD sehen. Smileys Finale war eigentlich längst überfällig, denn aus dem subtilen Agentenschach, aus der intelligenten Unterhaltung waren zuletzt wahre Labyrinthe des Verrats und des Gegenverrats gewuchert, literarisch angestrengt, aber ein bisschen manieriert und hohl. Ehrbare Langeweile machte sich breit. In Deutschland hofft der Verlag Hoffmann und Campe immer noch auf ein Wunder, das ihm seine Regale von gebundenen, teuren Carré-Thrillern räumt, und der Knauer Verlag druckt auf seine Taschenbuchausgaben beschwörende Etikette wie Weltbestseller und der große Erfolg. Aber jetzt gibt es endlich den lange erwarteten neuen Paukenschlag. Le Carré hat das Personal und den Ort gewechselt. Nahost ist nun das Thema seines neuen Romans The Little Drummer Girl, deutsch Die Libelle. Über 500.000 Exemplare sind in den USA schon verkauft. Hollywood ist mitten in der Verfilmung und Kiepenheuer & Witsch wirft gerade 100.000 Exemplare auf den deutschen Markt. Die Spiegel-Bestsellerliste signalisiert nach nur 2 Wochen mit Platz 6 schon die großen Hoffnungen der deutschen Buchhändler. Und Verena von Hase berichtet nun über Buch und Autor. Er muss beobachten, muss abseits stehen, er muss täuschen und verraten. Er lebt von der Menge, er ist von ihr abhängig. Letzten Endes aber muss er die Menge täuschen. So charakterisiert der Erfolgsautor John le Carré die identischen Wesenszüge eines Schriftstellers und eines Spions. Und der 51-jährige Brite hat in beiden Berufen Erfahrung. 1963, nach dem weltweiten Erfolg seines Spion, der aus der Kälte kam, quittierte Carré alias David Cornwell, der Diplomat mit Bonn-Erfahrung und zeitweilige Mitarbeiter des britischen Geheimdienstes, seine Beamtenlaufbahn. Seit nun 20 Jahren widmet er sich ausschließlich der Schriftstellerei. Der Meister des Spionageromans, wie man ihn häufig nennt, hat mit seinem neuen Buch von seiner berühmtesten Romanfigur George Smiley und dem Sujet des Kalten Krieges Abschied genommen. Schauplatz der Libelle ist der heiße Krieg im Nahen Osten. Und wie immer bei Carré, dessen Romane durch Genauigkeit in der Beschreibung von Personen, Ort und Milieu überzeugen, gingen auch diesem Werk mehrmonatige Recherchen voraus. Ungefähr vor einem Jahr besuchte ich verschiedene Palästinenserlager, unter anderem in Sidon, und sah mich auch in den Camps von Beirut um. Ich wohnte in einem Haus in Sidon bei einem palästinensischen Truppenführer. Dort traf ich viele junge Kämpfer und auch einige, die nicht kämpften, Studenten, einfach Menschen. Ich sprach viel mit ihnen. A lot of fighting kids around the house and some not fighting kids, just students and people. And I talked a lot to them. In Beirut wurde ich von Arafat empfangen. Ich hatte eine dieser berühmt-berüchtigten nächtlichen Unterhaltungen mit ihm. Er fragte mich: Warum sind Sie zu mir gekommen? Was wollen Sie bitte? Ich sagte: Ich versuche meine Hand auf das palästinensische Herz zu legen. Er nahm meine Hand, legte sie auf seine Brust und sagte: Sir, es ist hier. And he grasped my hand and held it to his own breast and said, "Sir, it is here, it is here." To talk to him, to try to understand him, is already
the right thing to do, whatever he's done. Mit ihm zu sprechen und zu versuchen, ihn zu verstehen, ist richtig, was auch immer er getan hat. Tatsache ist, dass ergründet man die Wurzeln des palästinensischen Zorns, die Gewalttaten besser zu verstehen lernt. Wenn man ein vertriebenes Volk ist und will, dass die Welt einem zuhört, so die Argumentation der Palästinenser, wenn man von Lager zu Lager gejagt, wenn einem der letzte Rest von Leben herausgeprügelt worden ist, von den eigenen Leuten, von den Israelis, aber vor allem vom arabischen Bruder, dann kann ich verstehen, dass man gewalttätig wird. Israel ist viel zugänglicher. Wenn man General sowieso treffen will, trifft man ihn. Jemand ruft ihn an, man bekommt eine Empfehlung, man geht hin, er hat Zeit. Ich wollte mit Männern des israelischen Geheimdienstes zusammenkommen und die Israelis haben mir das ermöglicht. Hauptfigur des Romans ist erstmals bei Carré eine Frau. Charlie, eine junge englische Schauspielerin mit linkem politischem Engagement und einem ausgeprägten Hang zur Selbstbestätigung,